Sekundarschule kommen, ist die grösste Szene. Nicht nur haben deine Kollegen in der Sommerferien ein komplettes Makeover bekommen. Der erste bekommt schon seinen Bart, der zweite ist irgendwie 50 cm grösser geworden. Und der, der immer so ein Piepsli-Stimmli hat, der hat einen riesen Stimmbruch gehabt. Ich sage mal, als ich das erste Mal in die Sekundarschule gegangen bin, das Gefühl, das du schon mitbringst, ist einfach anders. Du bist nicht mehr Primarschüler. Nein, du bist jetzt ein krasser Sekundarschüler. Auf der Schneebeli-Wiese, keiner hat eine Chance, hä? Was willst du gegen einen Sekundarschüler machen? Allgemein, das Thema Frauen bei den Jungs, das fängt an Wellen schlagen. Man umarmt sich plötzlich, plötzlich gibt man sich Küssli. Für mich der erste Tag in der Sekundarschule, noch nie bin ich so verwirrt gewesen. Neues Schulhaus, neue Lehrer und plötzlich fühlt man sich so erwachsen. Bis man dann die zweite oder dritte Säckler sieht. Schreibt mal in den Kommentaren, haben Drittsäckler auch bei euch Schule gehabt oder haben die ein anderes Schulhaus gehabt? Bei uns sind nur Zweitsäckler gewesen, aber die sind ja auch schon riesig gewesen. Alter, ich bin den Zweitsäckler so vorbeigelaufen. Hallo. Aber kaum sind die nicht rum gewesen, but die Erstsäckler haben regiert. Und irgendwie ist auch die Sekundarschule so der Startknopf zum Scheiße bauen. In der vierten bis sechsten Klasse, du bist das netteste Kind gewesen. Kaum kommst du in die Sekundarschule, lernst neue Leute kennen. Irgendwie wird einfach automatisch das so das Hebel gedreht. Und zack, da kommt schon die erste blöde Idee. In meinem Kollegenkreis haben wir damals es lustig gefunden, ein Bierfass zu klauen und mit dem unseren Hügel runterzurutschen. Und dann noch so tun, als ob wir menschliche Autoblitzer wären. Ja, im Endeffekt ist die Polizei hat das nicht so lustig gefunden. Ein Kollege von mir ist weggesäckelt. Aber im Endeffekt haben sie einfach gesagt, machen das nicht mehr.